heute gibt es mal ein neues Lick und zwar ein kleines, ja, Blues-Country-mäßiges Lick. Die Grenzen sind da fließend und zwar schön spielbar über einen eventuellen D7-Akkord. Ich spiele es noch einmal, ich mache es nur clean, ich erkläre euch hier jetzt nur das Lick. Und zwar, ich spiele es einmal clean vor und dann erkläre ich das in der Großaufnahme. Ich spiele es mal vor. Nochmal. Los geht's. Ja, so, los geht's. Ja, wie ich schon eben sagte, das Lick ist ganz gut spielbar über ein D7. Warum, erkläre ich euch gleich ganz schnell. In dem Lick ist relativ viel Chromatik drin. Chromatik bedeutet immer, dass wir einfach viele Halbtonabstände spielen. Merkt ihr gleich. Also Anfang tut das Lick auf dem Grundton des D7-Akkordes. Ich starte auf der G-Seite im 7. Bund mit der Note D. Das wäre der Grundton des D7-Akkordes. Dann gehe ich auf der gleichen Seite einen ganzen Ton tiefer, das wäre dann die kleine Septim vom D7-Akkord, das C. Und dann spiele ich chromatisch wieder zum D hin. Chromatisch bedeutet in dem Fall, ich nehme die Note vom 5. Bund im 6. Bund, das wäre das Cis oder das Des, kann man jetzt sehen, wie man will. Das nehme ich als Durchgangston mit, um dann das D nochmal zu spielen. Wechsle ich zur H-Seite und spiele da die Note E im 5. Bund und da mache ich jetzt genau das gleiche. Da gehe ich einfach vom 5. in den 7. Bund und spiele dabei die Note im 6. Bund mit und ja, das E hier wäre, also im 5. Bund auf der B-Seite, H-Seite, wäre ein ganz normaler Tonleiterton, das wäre die None vom Grundton D aus gesehen. Das F hier wäre der chromatische Durchgangston und das Fis hier ist die Durterz eines D7-Akkordes. Das heißt, das D, das C und auch das Fis hier sind Akkordtöne von einem D7. Und dann mache ich weiter auf der hohen E-Seite mit der Note A. Und das ist nebenbei gesagt, das ist die Quinte eines D7-Akkordes, das A. Und dann spiele ich von diesem auch chromatisch rauf zum H hier oder zu der Note B, das wäre die große Sechste, wenn ich den D7-Akkord als Sechste oder D13 erweitern würde, könnte ich das so sehen. Und dann gehe ich einen Halbton höher, dann bin ich nämlich wieder bei der Note C, sprich meiner kleinen Septim, und die ziehe ich dann einen ganzen Ton höher in das D rein. Und schon hat man einen coolen Country-mäßigen Sound oder Blues-Lick für ein D7. Ne? Ich mach's nochmal ganz langsam. Wenn man das ein bisschen fixer spielt, mit ein bisschen mehr Verzerrung, klingt es vielleicht ein bisschen bluesiger, rockiger. Spielt man es clean, so wie ich gerade, hat man eher so einen kleinen Country-Sound am Start. Ja, ne? Eine Strat oder eine Gitarre mit einem Single-Coil-Tonabnehmer in der Front tut da ihren soundmäßigen guten Beitrag zu. Ja, probiert's aus. Total cooles Lick. Und diese Chromatik hier, die funktioniert eben halt auch auf anderen 7er Akkorden. Ihr müsst nur immer mit dem Grundton anfangen, auf dem Ringfinger. Schon habt ihr es. Okay, viel Spaß!